Und Rosa. Jawohl, Herr Braulin. Jawohl, Frau Rosa. Herr Braulin ist so unternommen. Und manche haben da sowas. Tschüss, Wänzchen, Baby. Zum Papa und zu Mama. Ja, na, meine dicken Finger. Ja, Herr Braun. Ja, super. Boah, doch nicht hier rein. Es sind nur die Dornen hier. Komm, man muss die Gange. Komm, sieh mal. Ja, über die Aste. Mäckchen sind ein bisschen kleiner. Das Springen. Aus den Baumstimmen fühlst du den Jungs leichter. Ja, hier haben wir wunderbaren Haufen. Da bin ich hoch. Willkommen zu mir. Die Rossi. Brauni hat ein Blatt. Ja, komm, guck, guck. Ich bin so hoch. Jawohl, kannst du auch sein. Schöne Äste. Ja, super ist das hier. Aha, der Braune hat sich versteckt. Und Gas. Ja, ich bin so hoch. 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 Vielen Dank.